Was hat uns denn der anner für en Schmarrn erzählt? Bennett, zu dem müssen mer jetzt an. Tja, keine Ahnung, wo der sei soll. Vielleicht findt mer en ja noch. Immer wieder das Gleiche. So, rennen mer mal zu Harald oder Harad, wie er heißt. Das is der Schmied domat, wegen einer Erzklinge. Vielleicht hat er eine. Wahrscheinlich möcht er wieder irgendwas dafür. Hey, du. Arbeitest du immer noch für die Paladine? Ich habe den Auftrag von Lord Hagen beendet. Ich stelle jetzt für ihn Erzklingen her. Allerdings gegen Bezahlung. Nebenbei habe ich aber auch wieder Zeit, ein paar Waffen für die Händler am Marktplatz anzufertigen. Wenn du also eine gute Klinge suchst, solltest du mal dort vorbeischauen. Erzähl mir mehr über die Erzklingen. Erzklingen herzustellen ist ein sehr aufwendiger und teurer Prozess. Aber das Ergebnis ist eine leicht zu führende Klinge, die praktisch unzerstörbar ist. Die Klinge an sich ist zwar von guter Qualität, aber erst in den Händen eines Paladins zeigt sich ihre wahre Macht. Die Schwerter der Paladine werden Innos geweiht. Dadurch wird aus der Erzklinge eine magische Waffe, die unvergleichlichen Schaden anrichtet. Ich möchte eine Erzklinge kaufen. Ihr Paladine dürft euch glücklich schätzen, so hervorragende Klingen führen zu dürfen. Auf Anordnung von Lord Hagen darf ich dir nur eine einzige Erzwaffe verkaufen. Also, was darf ich dir anbieten? Ein Einhandschwert, 2000 Gold hammer noch. Ich nehme das Einhandschwert. Pass gut auf deine neue Waffe auf. Sie ist ein Vermögen wert. Allerdings. So. Wieder 2000 Gold verloren. Jetzt hammer wie viel noch? 1349. Also das Geld geht weg wie nochmal was. Is ja fast wie in der Realität. So, zu wem wollt mer denn noch? Man erzählt sich ja so einiges. Wird sich das jemals ändern? Zum Marktplatz. Da is nämlich auch ein Magier. Vielleicht kann uns der was beibringen. Wenn er da war. Der is, glaub ich, da erinnert. Da is er. Was hast du hier zu suchen? Was hast du hier zu suchen? Was sind denn diese Töne? Kluges Kerlchen. Spricht man so mit einem Paladin? Ich erzähl dir doch nichts Neues. So, wir sollten uns vielleicht einmal hinlegen. Vielleicht is er am nächsten Morgen besser gelaunt. Ach so, wir sind wieder besessen. Das heißt, wir brauchen erstmal geweihtes Wasser. Hä? Können wir das nicht hernehmen? Das habe ich schon immer gesagt. Meine Meinung kennst du. Das ist doch alles nur Gerede. Mein Mann sieht das anders. Ich hätte das anders gemacht. Können wir tatsächlich nicht hernehmen. Vielleicht, wenn wir andere Waffen anlegen. Man weiß gar nicht mehr, wem Ach so, also wir sind immer noch verflucht. Das darfst du keinem erzählen. Und wir können das ja nicht heilen. Mit geweihtem Wasser hat das nochmal hingehaut. Oder? Und es wird noch viel schlimmer. Das habe ich schon immer gesagt. Gut, vielleicht müssen wir uns im Kloster noch irgendwas holen. Da müssen wir jetzt eh dann als nächstes nochmal hin. Wegen der geweihten Klinge. Das habe ich schon immer gesagt. Wirklich? Das ist ja interessant. Müssen wir schnell mal einen Mana-Trank reinhauen, pass auf. Der klangt. So, vielleicht kann uns der was beibringen. Was du nicht sagst. Ah, nicht. Gut, dann eben nicht. Worum soll ich mich denn noch alles kümmern? So, wegen der geweihten Klinge. Ich will mein Schwert weihen. Wenn du dich zu diesem Schritt entschlossen hast, brauchst du zuerst eine Erzklinge. Mit dieser solltest du dich dann zum Gebet in die Kapelle zurückziehen. Während des Gebets und nach einer angemessenen Spende an unseren Herrn Innos sollst du Innos um seine Gnade und Führung im Kampf gegen das Böse bitten. Wenn Innos dir wohlgesonnen ist, wird dein Schwert von dem Moment an unserem Herrn geweiht sein. Ja, jetzt dürfen wir schon wieder Kohle spenden. Also bald haben wir nichts mehr. Was 5000 Gold kostet es. Das sind richtige Halsabschneider. Das können wir uns im Moment noch nicht leisten. Dafür müssen wir noch viel erbeuten. Das heißt, wir müssen irgendwo handeln gehen. Wir gehen nochmal in die Hafenstadt. Wir können ja Rüstung verkaufen. Rüstungen haben wir ja viel genug. Und die brauchen wir sowieso nimmer. Er redet einfach zu viel. Der erzähle ich gar nichts mehr. Ich hätte das anders gemacht. Da gehen wir mal zu Matteo rein. Zeig mir deine Ware. So, pass auf. Rüstungen. Bürgerkleidung, die brauchen wir natürlich nimmer. Lederrüstung brauchen wir auch nicht. Mittlere Banditenrüstung brauchen wir bestimmt auch nie wieder. Rüstung von Ravens Garde hauen wir auch weg. Piratenrüstung weg. Die Rüstung des Ring des Wassers, die behalten wir uns lieber mal. Die schwere Banditenrüstung weg. Leichte Milizrüstung. Und die schwere Milizrüstung brauchen wir auch nimmer. Und dann haben wir ja unglaublich viele Schätze dabei. Die hauen wir jetzt alle raus. Kochlöffel brauchen wir zum Beispiel nicht. Säge brauchen wir nicht. Erzbrocken auch nicht. Silberkette weggert. Silberringe haben wir auch viel genug. Gletscherquarz. Nehmen wir mal nicht alles. Sextant, brauchen wir das noch? 225, weg damit. Wir haben eh so viel Klump dabei. Das brauchen wir nämlich alles nimmer. Sumpfkraut, das bringt immer Kohle. Pass auf, was hammer denn noch? Goldbrocken brauchen mer aa net. Die Bücher, die hammer schon gelernt. Die kannt mer aa aussihauen. Was hammer noch? Ring des Wassers, den behalten mer uns. Buddlerfleisch, das brauchen mer eigentlich net, oder? Das bringt aa einiges an Kohle. Weg damit. Also jetzt hammer fast 5000 beieinander. Feldknöterich, von denen hammer aa so viel, die brauchen mer eigentlich aa net. Sumpfkraut, das müssen mer uns behalten. Denn das brauchen mer noch für die Reparatur. Gut, jetzt hammer über 6000 Kohle. Also Goldstücke. Misst gelangen. Ich hab was anderes gehört. So, und jetzt hammer da eigentlich alles fertig, oder? Ja. Jetzt können mer wieder zum Kloster. Aber bevor mer wieder das Schwert weihen lassen, Niemand darf gegen die göttliche Ordnung speicher ich lieber mal. Denn falls das net wirklich dann aa was taugt, machen mer nämlich das rückgängig. So, jetzt hammer unser Schwert geweiht. Jetzt bin ich mal gespannt. Als ob ich nicht schon genug Probleme hätte. Das liegt doch auf der Hand. Jetzt können mer's natürlich nur net anlegen, weil... Warum erfahre ich das jetzt erst? Das kann doch nicht wahr sein. Weil uns Stärkepunkte fehlen. Logischerweise. Kann einem leid tun. Das wird sich nie ändern. So, als nächstes kann mer dann einmal Niemand darf gegen die göttliche Ordnung verstoßen. zum Großbauern. Damit er das repariert. Also das Schmuckstück. Innos. Sag mir nicht, du hast das nicht gewusst. Sag nicht, das hast du nicht gewusst. So, da is er eh wieder. Von mir erfährt keiner was. Wir haben ihn natürlich doch noch. Vielleicht sollt mer noch schnell reinschauen zu Lee. Da gibt's nämlich bestimmt noch ein paar Lernpunkte. Ist das wirklich wahr? Von mir erfährt keiner was. Also Erfahrungspunkte, besser gesagt. Gibt's was Neues wegen Bennett? Er scheint im Knast zumindest keine bleibenden Schäden davongetragen zu haben. Gute Arbeit. Ja, immer gerne. Kann uns Gorn was beibringen? Aa net. Irgendwie kann uns gar keiner mehr was beibringen. Zumindest find ich keinen. Ich hab was anderes gehört. Das wundert mich nicht. Mann, ich hatte echt schon geglaubt, dass die mich hängen. Ist ja noch mal gut gegangen. Das kannst du wissen. Du hättest mal das Gesicht von dem Soldaten sehen sollen, als der mich rausgelassen hat. Der hatte sich vor Angst fast in die Hose gemacht. Da fällt mir ein, ich hab was für dich. Was meinst du? Ein Geschenk. Er ist gerannt, als ob Billia selbst hinter ihm her wäre. Ich wundere mich über gar nichts. Alles nur Gerede. Ja, magische Erzwaffen wollen wir eigentlich net schmieden, oder? Was für ein Geschenk? Wir haben von den Drachen gehört, die im Tal sein sollen. Sie sind da. Schon gut, ich glaub dir ja. Jedenfalls habe ich mir gedacht, dass du dich sicherlich bei der anstehenden Drachenjagd beteiligst. Und? Ich habe hier ein Amulett. Ich denke, du hast dafür eine bessere Verwendung als ich. Ein Amulett. So. Ich weiß langsam nicht mehr, was ich glauben soll. Jetzt soll er aber das Auge Innos reparieren. Hier ist das Amulett. Repariere es für mich. Alles klar. Bis morgen werde ich die neue Fassung angepasst haben. Du kannst es dir dann bei mir abholen. Sag mir nicht, du hast das nicht gewusst. Bis morgen. Ist das Amulett fertig? Nein, noch nicht. Komm später wieder. Wenn du mich noch weiter von der Arbeit abhältst. Ja, is ja gut. So, jetzt werren mer uns nochmal schnell die Dinger anschauen, die Amulette, was mer haben, bevor mer mal e Pause einlegen. Er hat auf die falschen Leute gehört. Das wundert mich nicht. Wenn er das nicht sieht, kann ich ihm auch nicht mehr helfen. Ich weiß langsam nicht mehr, was ich glauben soll. Von mir hat er das nicht. Ich wundere mich aber gar nicht. Ist das wirklich wahr? Wo hast du das denn schon wieder her? Das war doch klar. Das habe ich noch gar nicht gewusst. Man weiß gar nicht mehr, wem man noch glauben kann. Das war doch klar. Ich glaube ja nicht, dass das alles so ist. Ich weiß langsam nicht mehr, was ich glauben soll. Er hat auf die falschen Leute gehört. Selbst ist er da nicht drauf. Das ist wirklich nicht mein Problem. Ich hab mir das schon gedacht. Ich hab für so etwas keine Zeit. Wir haben ihn natürlich doch. Kluges Kerlchen. Bumm, cool bleiben. Soll ja net persönlich gemeint sei. So, Ringe haben mer aa so unglaublich viel. Meine Meinung will ja keiner hören. Und Ringe könne mer zwo anlegen. Okay. Davon lass ich lieber die Finger. Was haben mer denn für Ringe? Lebensenergiebonus. Das war doch seine Entscheidung. Er hat auf die falschen Leute gehört. Davon lass ich lieber die Finger. Er hat auf die falschen Leute gehört. Das hat er doch vorher gewusst. Von selbst ist er da nicht drauf gekommen. Stärkebonus. Das hab ich früher auch immer gesagt. Von mir erfährt keiner was. Jetzt haben mer 82 Stärke. Man darf halt nicht alles. Gut, das gelangt natürlich hinten und vorne nicht. Von mir erfährt keiner was. Aber wird schon. So, jetzt werren mer da mal speichern. Wir stellen uns am besten da unter. Und beim nächsten Mal holen mer uns dann das Auge Innos ab. Das ist wirklich nicht mein Problem.